willkommen zu einer weiteren folge so hat doch es geht noch weiter wieso ging es ihm hat er noch hier ins gebaut okay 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 ich habe nichts gesagt vielleicht nicht darauf geachtet weitläufer wir kämpfen für gondor seid wachsam stehe jetzt seid vorsichtig wir haben eines unserer gebäude verbessert wir kämpfen für gondor oh du musst überleben okay bereit machen bereit machen sie greifen an kampf weiter also ruhig noch eine stufe aufsteigen bleibt immer hinter den bäumen ich mach' ich mach' unsere truppen werden angegriffen schwerter soldaten gondors bereit machen wir werden dieses land schützen wir werden dieses land schützen die haben feuerpfeile ok ich lasse dich nicht im stich wie viel kosten feuerpfeile im grunde bogen schützen können wir zuvor stärken monster kann 1200 ehlende kreaturen holen schnell hierher geht jetzt olifanten fürchten das feuer greift ihn mit brandpfeilen an dann zertrampe der in seiner wut alle orks um sich herum folgt mir kommt weitläufer sie haben angegriffen heimtückischer halunke ich muss mich mal kurz zurückziehen sein wasser schnell jetzt ich denke er greift alles an mit feuer wird es mich verarschen lasst sie nicht herankommen hier entlang der feind ist unter uns männer ah jetzt zum weiß lässt dich nicht im stich schneller zum weiß schneller komm schon bereit machen sie haben angegriffen so den norden haben wir jetzt erstmal gesichert ich will nur helfen vorsichtig sonst sehen sie jetzt können wir die brandpfeile entwickeln ich lass dich nicht im stich soo das haben wir auch noch im süden sind einige waldläufer wir müssen verbindung zu ihnen aufnehmen Ich kann mich hier von der Seite ranschleichen. Hier lang! Hier lang! Komm schon! Ist dieser Weg sicher? Wir müssen aufpassen! Ist dieser Weg sicher? Hierher! Bleibt wachsam! Samwise lässt dich nicht im Stich! Macht euch bereit! Halte die Augen offen! Halte die Augen offen! Bleibt wachsam! Der Feind ist nicht fern! Komm schon, Samwise! Wir haben der Frager des Feindes gefunden! Oh! Schneller, Samwise! Schneller! Ich glaube, hier sollte ich nicht in Blank gehen. Schnell! Aber wie komme ich denn... Von der Seite komme ich ja gar nicht weiter ins Lager rein, ne? Wo ist er hier rüber? Doof! Doof! Verschwendet keine Zeit! Verlass dich auf mich! Puh! Bogenschützen sind bereit! Wir müssen auf jeden Fall irgendwie die Otyphanten in Rage bringen, damit sie hier die Verbände dezimieren. Also gut! Los! Lasst keinen entkommen! Deckung! Sucht nach Spuren! Haltet hier Wache! Oh! Bewegt euch! Sie werden diesen Tag verfluchen! Also gut! Zeigt ihnen eure Klingen! weiter, weiter, weiter! Heut sie euch! Unsere Truppen werden angegriffen! Komm schon! Du schaffst das, Sam! Hierher! Seid Wasser! Leise! Leise! Seid Läufer! Der Feind hält dies Land besetzt! Erzähl mir was Neues Spiel. Okay, das war was Neues. Das könnte man vielleicht sogar einnehmen. Wir müssen wachsam sein! Diese Wege werden sicher bleiben! Diese Wege werden sicher bleiben! Verschmettert sie! Haltet hier Wache! Sucht nach Spuren! Haltet hier Wache! Leise jetzt! Leise! Verlass dich auf mich! Wir werden angegriffen! Verlass dich auf mich! Wir werden dieses Land schützen! Diese Wege werden sicher bleiben! Ich überleg grad... Wollen wir gleich ein Lager... Ich kann gar kein Lager bauen, ich brauch Gold. Ich bin ja doof. Los jetzt! Wir können hier kein Nickerchen machen! Sie greifen an! Schnell! Komm schon! Weiter! Weiter! Aber wir können das Lager zumindest schon mal zerstören. Schneller, Samwise! Schneller! Mir nach! Zurück, du stinkende Bestie! Kämpft weiter! Deckung! Das glaube ich nicht! Mögen sie niemals! Wir müssen unser Lager aufschlagen! Rasch! Kann ich nicht! Oh! Kann ich doch! Sie greifen an! Verlass dich auf mich! Ein Konvoi aus Harad wird bald hier sein! Wir müssen den Konvoi abfangen und verhindern, dass er sein Ziel erreicht! Was soll ich noch alles machen? Elende Kreaturen! Macht euch bereit! Wir könnten ihn hier auflauern! Pfeile bereit machen! Das Gehöft ist fertig! Das Gehöft ist fertig! Boah, keine Ahnung! Gondokaserne! Ja, also viel. Stallung. Sagt den Rittern, ihre Stallungen sind bereit. Lasst sie nicht herankommen! Feuer frei! Wir haben ein neues Gehöft. Soldaten! Bleibt wachsam! Bleibt wachsam! Wir werden dieses Land schützen! Gondors neuer Schießstand ist bereit! Okay, okay. Stallung. Bleibt wachsam! Bleibt zusammen! Sie sind hier! Für Gondor! Das doof ist! Wir haben noch so viele Leute zu bekämpfen, ey! Verlass dich auf mich! Ich bin schon da! Weicht nicht zurück! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Sie sind hier! Seid vorsichtig! Bewegung! Bewegung! Pfeile! Los! Decker! Sucht nach Spuren! Äh! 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 Nicht mehr Pizza-Hate! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Ich lasse dich nicht im Stich! Weiter! Weiter! Komm schon! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Komm schon! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Ah! Die Ruhm Gondors! So! Ich fahre! Wann sie gucken! Herr Wann, sie wissen sie! Schwerter! Geht! Der Feind! Reist es einer! Macht euch kampfbereit! Dies Land gehört uns! Schwerter! Dies Land gehört uns! Ritter der Weißen Stadt! Vernichtet die Menschen! Die Haradrim kommen! Schwerter! Legt diesen Harald Maradors in Schutt und Asche! Reitet hinaus! Vorwärts! Vorwärts! Feuer! Police! Okay, scheiße! Der Feind ist unter uns, Männer! Macht euch kampfbereit! Bringt ihr noch nicht an! Auf! Leise jetzt! Weise! Vorwärts! Leere in! Er ist zu schwer! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Beeilt euch! Hier entlang! Hauptmänner! Holen wir sie uns! Ritter! Wir müssen wachsam sein! Der Feind ist unter uns, Männer! Nein! Tut das nicht! Da ist er! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Sie greifen an wie Pfeiflinge! Na! Holt ihn euch! Zerschliff! Diener des Schattens! In Deckung! Für Onkel Bilbo! Aufpassen! Der Feind ist unter uns, Männer! Wir ziehen uns in die Feste zurück! Männer Gondors! Aus! Schnell da durch! Please! Reiten ihn aus! Gehen wir! Vorwärts! Aus! Reiten! Ritter! Ritter! Vorsicht! Zieht euch zu! Okay! Wir müssen aufpassen! Der gehört mir! Ritter der Weißen Stadt! Gehen wir! Der Feind! In Deckung Männer! Der Feind ist nicht fern! Macht euch kampfbereit! Aufpassen! Zieht! Wie, jetzt kommen die angeschissen? Oh, oh! Vorsicht! Der Sieg ist unser! Ich muss ihn beschützen! Zurück! In Deckung! Beeilt euch! Kommt, Männer! Wir folgen wir sie uns! Wir folgen unter uns, Männer! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Es ist schrecklich! Ich versuch's! Werft Sie in den Ruhm gegriffen! Bögen bereit machen! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Feile! Achtung! Es ist schrecklich! Der Feind ist hier! Doch sagt Alarm! Ritter! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Ja, da hohen die da... Oh ja, da hohen sie, also die Fanden raus! Der Feind ist unter uns, Männer! Es ist schrecklich! Es ist schrecklich! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Nach Klappe! Wir müssen uns beeilen! Bögen bereit machen! Hinter die Mauer! Tonschützen sind bereit! Ritter! Attacke! Unsere Truppen werden angegriffen! Zurückziehen, please! Alter! Alter! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Wir haben den Schießstand verbessert! Kugenschützen sind bereit! Ich weiß, was sich zu tun... Dies Land gehört uns! Unsere Truppen werden angegriffen! Wir haben die Schmiede verbessert! Schwerter! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Ich glaube, ich mache jetzt mal folgenden Ruhm Gondors, oder? Das dauert hier noch ewig! Der Sieg ist unser! Sieht euch zurück! Weiter! Reitet hinaus! Schützen sind bereit! Wenn wir das jetzt erstmal überleben, haben wir es hinter uns? Dies Land gehört uns! Weiter! Unsere Truppen werden angegriffen! Sieht euch zurück! Weicht nicht zurück, Männer! Wir sind nicht zurück, Männer! Kämpft weiter! Der Feind ist unter uns, Männer! Wir kämpfen für den Ruhm Gondors! Wir brauchen ein Graschen Schmerzen! Wir brauchen ein Sth wrote!